Sweet. Have a pleasant stay. Hi und herzlich willkommen, Leute, hier zur IAE 2954 in New Babbage auf Microtech. Ich freue mich, dass ihr mich jetzt schon das 3. Jahr in Folge auf diese Tour begleitet und wir schauen uns an, was Star Citizen dieses Jahr in Sachen Schiffen so zu bieten hat. Ich ziehe mir schnell was anderes an und wir sehen uns dann gleich auf dem Messegelände. Für diejenigen von euch, die zum ersten Mal dabei sind, die IAE ist die intergalaktische Luftfahrtausstellung, auf der die Hersteller ihre Raumschiffe und Fahrzeuge ausstellen. Und nicht nur könnt ihr euch hier die Fahrzeuge anschauen, sondern ihr könnt Star Citizen kostenlos spielen und jedes Schiff kostenlos ausleihen und testen, und zwar ausgiebig. So, wir sind jetzt im Tobin Expo Center. Und da schauen wir uns mal an, was die ersten beiden Hersteller so zu bieten haben dieses Jahr. Die ersten beiden Hersteller, die heute ihre Schiffe vorstellen, sind Crusader und Tumbril. Crusader Industries ist hier schon deutlich vertreten mit der unverkennbaren Silhouette der Hercules A2. Und links und rechts davon haben wir jeweils die Spirit-Varianten C1 und A1. Aber der Star der Messe ist sicher heute die Intrepid, ein neues Schiff, das Crusader heute vorstellt. Die Intrepid ist ein kleineres Schiff, eher für Fluganfänger, ist aber relativ dick bewaffnet dafür und hat ein, etwas eigenwilliges Design. Aber werfen wir doch mal einen Blick ins Innere. Die Intrepid hat einen seitlichen Eingang. Wenn wir die Treppe hochsteigen, kommen wir erstmal in den Hauptkorridor. Gehen wir nach links, kommen wir an die Tür zum Cockpit, wo wir das Cockpit betreten können. Da haben wir dann auch den Pilotensitz. Setzen wir uns da mal. Der nach vorne zum Cockpit fährt, von dem aus wir dann die Übersicht haben. Gehen wir nun aus dem Cockpit wieder heraus. Und im Korridor nach hinten haben wir linker Hand den Wohnbereich mit einer kleinen Küche, einer Sitzgelegenheit und einem Tisch. Und auf der anderen Seite Aufbewahrungsschränken, geradeaus einen Anzugschrank für die Anzüge und dann links unser Bett, auf dem wir übernachten können. Ein kleiner, aber durchaus ausreichender Wohnbereich. Und wenn wir jetzt wieder aus dem Wohnbereich heraus auf den Korridor treten, nach links in den hinteren Teil des Schiffes gehen. Durch die Tür kommen wir in den Fracht- und Maschinenraum. Hier haben wir unsere Komponenten verbaut. Auf der linken Seite das Ingenieursterminal und auf linker und rechter Hand des Schiffes 2 Frachtaufzüge, die nach unten fahren können und jeweils von außen beladen werden können. Das war's zwar heute schon an neuen Schiffen für den heutigen Tag, aber neben Schiffen gibt es noch einige Neuerungen im Spiel, die wir uns mal ansehen können. Vielleicht mal am Beispiel hier dieser A1 Spirit. In Vorbereitung auf kommende Updates haben die existierenden Schiffe einige Aktualisierungen bekommen. So haben jetzt zum Beispiel viele Schiffe einen eigenen Feuerlöscher an Bord oder auch mehrere bei größeren Schiffen. Die A1 hat an ihrem Laderaum ein zusätzliches Terminal bekommen. Aktuell ist nicht ganz klar, wofür. Und wenn wir durch den Laderaum an den Bombenschächten vorbei weiter nach hinten laufen, kommen wir hier in den mittleren Korridor, wo unter dem Panel, auf dem noch Radar Relay steht, sich etwas völlig anderes verbirgt, nämlich zum einen Steckplätze für Sicherungen, die dann wichtig werden mit Ingenieurs-Gameplay, und das Engineering Terminal, über das das Resource Network abgerufen werden kann,
Also sozusagen der technische Schaltplan des Schiffes. Und wenn wir weiter nach vorne ins Cockpit gehen, dann sehen wir auch, dass das Cockpit leicht überarbeitet worden ist. So sind jetzt die Anzeigen ein bisschen anders angeordnet, als das vorher der Fall war, weil die kompletten Multifunktionsdisplays, die MFDs, eine komplette Überarbeitung erfahren haben. Das werden wir uns im Laufe der 2 Wochen auch nochmal näher anschauen. In Halle 4 ausgestellt haben wir dann die beiden schweren Kämpfer Starfighter Inferno und Starfighter Iron. Und in der Mitte die C2-Variante der Hercules, das ist der reine Frachter. Und in Halle 3 schließlich haben wir noch ein paar Landfahrzeuge von Tumbril. Die M2, also der reine Truppentransporter bzw. Fahrzeugtransporter. Und die Mercury Star Runner, ein Frachtschiff und Data-Running-Schiff kombiniert. Zum Mercury Star Runner sei noch erwähnt, dass sie über ein funktionierendes Schachbrett mit Figuren drauf verfügt, das gleichzeitig auch Geheimeingang ist. Das heißt, auf diesem Schiff könnt ihr tatsächlich Schach spielen. Zuletzt hier im Keller sehen wir dann nochmal die bekannten Cyclones ausgestellt, Landfahrzeuge von Tumbril, hier in 3 zivilen Varianten, auf der anderen Seite dann noch 3 militärische Varianten und wir betreten nochmal die Display Hall, wo wir Hologramme finden von Fahrzeugen, die noch angekündigt sind und die in Zukunft hier auf dieser Messe vorgestellt werden könnten. Da haben wir als erstes die Ranger Motorräder, für die aktuell noch die Fahrphysik für zweirädrige Vehikel fehlt. Und auf der anderen Seite haben wir die Starliner Gemini, ein Passagierflugzeug für den intergalaktischen Personenverkehr. Nach einem langen Flug und einem Besuch auf einer Messe geht nichts über einen guten Schwarztee. Ich freue mich, dass ihr heute dabei wart und mich begleitet habt. Und ich hoffe, wir sehen uns morgen wieder zum 2. Tag der IAI 2954. Morgen stellt Aegis vielleicht neue Schiffe vor. Mal sehen. Wir sehen uns. Bis dahin, einen guten Flug.